ILA und Martin Scheuermann geflogen. Sie ist ein vierstrahliges Flugzeug, das 380 Passagiere in einer Dreiklassenkabine über 14.600 Kilometer weit fliegen kann. Zum Beispiel Paris, Rio de Janeiro, San Francisco oder Shanghai. From the smallest of the incredibly successful Airbus family to the longest, the A340-600, flown today by the head of the Airbus Flight Test Division, ILA, and test pilot Martin Scheuermann. It's a large four-engined aircraft able to carry 380 passengers in a three-class layout over distances of up to 14,600 kilometers. Or from Paris to Rio de Janeiro, San Francisco or Shanghai. Meine sehr verehrten Damen und Herren, und nun beobachten Sie einmal, wie langsam auch so ein Flugzeug fliegen kann. Mithin das längste Flugzeug, das es gibt, mit einer langsamen Fluggeschwindigkeit, das auf der anderen Seite auch bedeutet, dass es eine sehr hohe Flugsicherheit darstellt. Well, ladies and gentlemen, the longest airliner from the Airbus family now making a very slow flight past, showing you just how safe the fly-by-wire system and the control system makes these massive airliners. Nun, meine sehr verehrten Damen und Herren, die A380 zu begrüßen. Sie wird geflogen von Jacques Rosé und Wolfgang Atzmeier. Just lifting off the main runway now, absolutely incredible aeroplane. The latest member of the magnificent Airbus family of airliners, the A380, the very first large deck airliner, first flew on the 27th of April 2005. It's a great pleasure to welcome this aircraft here at ILA 2006. The A380 today by Chief Test Pilot Jacques Rosé and Test Pilot Wolfgang Atzmeier. Die A380 kann 555 Passagiere in einer Dreiklassenkabine über 15.000 Kilometer befördern. Paris nach Singapur, Hongkong oder Tokio entspricht.
Paris and Tokyo, Hong Kong or Singapore. Durch die Integration neuester Technologie ist sie sehr leise, wie Sie selber bemerken. An allen 3 Flugzeugen konnten Sie schon feststellen, dass hier die Lärmschutzemissionen voll beachtet werden. Man hat also daran gedacht und hat hier etwas geschaffen, was bisher fast undenkbar war und den strengsten Lärmschutzvorschriften entspricht. Nicht nur das, auch die A380 ist auch aufgrund ihres geringen Treibstoffverbrauchs pro geflogener Passagierkilometer sehr, sehr umweltfreundlich. Consideration, noise pollution in the region of airports today. And as you can hear, the A380 is a very, very quiet aircraft, taking advantage of the latest engine technologies, particularly from the Rolls-Royce Trent 900. Mit diesem langsamen Vorbeiflug gezeigt wird. Benzin again. The enormous safety is to be shown as a slow flight pass. Meine Damen und Herren, schnell fliegen, das kann jeder. Da stabilisiert sich 50 Bestellungen von 16 Kunden, darunter auch Lufthansa, verbuchen. The A380 has won more than 159 orders for this.